Elefant. Psst, schaut mal, da schlafen 5 kleine Weideschweine. Die haben aber dreckige Pfoten. Oh, jetzt sind sie aufgewacht. Und einer nach dem anderen rappelt sich hoch. Es gibt nämlich was zu fressen für Familie Weideschwein. Und zwar Äpfel. Aber die sind gar nicht so leicht zu packen für die kleinen Ferkelmäuler. Das ist übrigens Mama Weideschwein. Sie hat schon ein großes Maul und kann die Äpfel ohne Schwierigkeiten essen. Hallo, der leere Apfeleimer ist ja ein prima Spielzeug. Jetzt wird Verstärkung gerufen. Zu zweit kann man nämlich noch lustigere Sachen mit dem Eimer machen. Die Mutter hat sich hingelegt. Jetzt gibt's Muttermilch. Gierig stürzen sich die Kleinen auf die Zitzen. Aus welcher kommt wohl am meisten Milch heraus? Aus dieser oder dieser? Das ist übrigens Papa Weideschwein. Er frisst sehr gerne Brennnesseln. Nach der Fütterung genießt Mama Weideschwein ein Bad im Schlamm. Die Kleinen stehen daneben und sind ganz gespannt. Da wollen sie auch rein. Endlich ist Mama fertig. Noch einmal kräftig geschüttelt, dann steigt sie aus der Pfütze. Jetzt sind die Kleinen dran. Aber so ganz geheuer scheint es ihnen nicht zu sein. Sie schnüffeln ein bisschen herum, aber entweder sie wollen ihr Schwänzchen nicht dreckig machen oder die Pfütze ist ihnen wirklich zu tief. Auf jeden Fall sind danach alle herrlich müde und schlafen friedlich ein, schön aneinander gekuschelt.
Rot. Juhu! Rot! Na, mal schauen, wie es weitergeht. Grün. Grün! Ja, ja, ja. Blau. Tja, blau! Orange. Orange! Ich hatte mal Schuhe, die waren orange. Gelb. Ha! Gelb! Das ist toll! Juhu! Eine Obstschale mit einer Birne. Trauben. Eine Orange. Und 2 Bananen. Links. Hey, rechts. Mitte. Ha. Links. Rechts. Mitte. Links. Rechts. Mitte. Ja. Tanja, Ja, ich habe noch ein kleines Spielchen mit dir vor. sehr schön. Da freue ich mich. Ich werde jetzt diesen Korken hier zwischen meine Zähne nehmen und dann mit dir sprechen. Oh, Und wenn du erraten kannst, was ich gesagt habe, darfst du dich zuerst verabschieden. das ist schön. Bereit? Ja. Tanja, es war wie immer schön mit dir, doch von heute ist es nur gut. Ich habe nichts verstanden. Du willst jetzt einen Bus oder wie? Nee, gar, kein Bus, nee, warte nochmal. Tanja, es war wie immer schön mit dir, doch von heute ist es nur gut. Tanja, Mama will einen Föhn von dir? Was will die Doch, mit dem ich Föhn? rede nur Stoß. Irgendwie macht das keinen Sinn. Nochmal, ganz langsam. Okay. Tanja, Tanja, es war wie immer, es war wie immer immer. schön mit dir, Tanja, es war wie immer schön mit dir. doch für heute Doch für heute ist es leider Schluss. ist jetzt leider Schluss. Sehr gut. Ja, darf ich mich jetzt als Erste verabschieden? Ja. Wie bitte? Na klar doch. Okay. Tschüss. Tschüss. Mehr vom Elefanten in der ARD Mediathek.